mit Andi Olli Philipp. Ein Hamster deckt den Tagesbedarf an Hamstern. Tag 1 nach der Serbien-Pleite. Prinz Poldi verschießt einen Elfmeter, ey. Sowas hat es noch nie gegeben. Wir machen es mit der Bild-Zeitung so ein Sch. Wir fahren trotzdem auf Southside, haben aber kurzzeitig überlegt, den Gig abzusagen. Profis sind aber halt dann doch, gell? Also, wir haben uns überlegt, wir wollen jetzt unsere vielen, vielen Fans nicht enttäuschen. Nach dieser herben Enttäuschung. Wobei es wirklich kurzzeitig fast schon der Fall war, dass wir nicht spielen. Franz, wir kommen trotzdem weiter. Ja. Vom Regen unter Umgehung der Traufe direkt in die. Dieses Jahr ist ein komisches Jahr. Wir hatten Sonnenschein bei Rock am Ring. 3 Tage lang 25 Grad und Sonne. Jetzt wir fahren in die Southside, in die Süden. Und was haben wir? Scheiße. Das ist Andreas, er hört uns nicht. Ich will kurz anmerken, dass mein Sommerhit ist Mein Herz ist Gift für dich und Fräulein Wunder. Wo seid ihr denn? Der Wahnsinn spricht aus mir. Andi und Olli möchten nochmal auf dieses Spiel von gestern hinweisen, weil die deutschen Spieler ihren nicht hochgekriegt haben und von diesem spanischen Schiedsrichter voll verpfiffen wurden. Die alten Such a boring day and it's mine. Most boring day of my life. Such a boring day should be banned. Today I'm glad you can stand. Hier sehen Sie die pure Verzweiflung des Schlagzeugers von Andi Olli Philipp. Wir hocken jetzt in einer Stunde im scheiß Auto, ey. Und eigentlich ist schon alles in Sichtweite. Ja, hier vorne. Schlammzeit! Schlammzeit! Achtung, rückwärts, rückwärts! Schlammzeit! Wir wollen noch Autogramme. Schlammzeit! Guten Morgen. Guten Morgen. Ole war vorhin 2 Stunden hyperaktiv. Hyperaktiv, ja, ist durchs Zimmer gesprungen so und hat Musik gemacht mit seiner Stimme. Das hat mir jetzt meine Energie. Ganz hart. Philipp hier, unser Weg, unsere Tour.
Paraguay getrunken, in Paraguay gegen Slowakei. Auch mit 2:0. Der erste Treffer ist Menrique Gavira in der 27. Minute gelungen. Dann die Entscheidung in der 86. Minute. Christian Diveros, der zum 2:0 getroffen hat. Gerade im Anschluss zu einem Freistoß, wo die Slowakei den Hintermann wirklich gerüttelt hat. Yeah, Dudes! Grüß Gottle! Grüß Gott! Aus dem wunderschönen Parkplatz hier direkt an der Autobahn. Ja, Italien hat gerade einen Ausgleich geschossen, 1:1. Nach einem unverdienten Elfmeter wegen leichtem Ziehen des Neuseelanders. Ja. Hat leicht einen Ziehen. Man sieht mal wieder, dass die Schiedsrichter dieses Jahr wahrscheinlich die WM entscheiden werden. Was natürlich sehr traurig stimmt. Wobei das nicht unser Thema sein soll, sondern ein ganz, ganz großes Dankeschön. Und dieses Mal ist es auch wirklich ernst gemeint. An alle da draußen, die heute um 11.45 Uhr auf der Red Stage, vor der Red Stage dann im Zelt, sich durch den Matsch gekämpft haben. Gekämpft haben. Und unserem Auftritt ein versöhnliches Ende nach einem leider nicht so tollen Anfang geschenkt haben. Zum Anfang muss man noch sagen, weil das wisst ihr hier auf diesem Band ja noch nicht, dass... Also das Ganze war so, eigentlich, wir haben um 11.30 Uhr gespielt, wir sollten um 11.30 Uhr spielen und eigentlich hätten die Türen für die Festivalbesucher um 11 Uhr aufgehen sollen, aber weil es halt so krass geregnet hat, so Schlamm war es da... Außen anscheinend noch Traktoren rumgefahren, die den Schlamm beiseite geschoben haben. Deswegen durften da noch keine Leute aufs Gelände, weil es irgendwie so gefährlich war. Also auf jeden Fall hat es alles nach hinten verschoben und wir mussten anfangen und die Leute durften noch nicht rein. Es war ein bisschen ziemlich unglücklich. Und dann nach Viertelstunde war es dann gut. Und dann waren auch viele da, was uns sehr gefreut hat. So, jetzt geht's nach Hause. Dann legen wir uns alle in die Waschmaschine, machen den Schleudergang auf 30 Grad. Jetzt habe ich wieder was falsch zu sagen. Und dann spielt Brasilien noch gegen Elfenbein. Hurra! Es wird ein spitze Spiel, gell? Ja, das sollte es auch gewesen sein von diesem Autobahnparkplatz. Wir fahren jetzt nach Hause. Tschüss! Bis bald.